Auch im Winter zeigt sich malerisch die Fauninsel. Sie liegt in der Havel im Südwesten von Berlin. Zu jeder Jahreszeit leben majestätische Faunen auf der Insel. Berühmt ist sie auch für ihren Park mit zahllosen Blumen und altem Baumbestand. Manche Bäume auf der Insel sind mehr als 600 Jahre alt. Das Lustschloss ließ König Friedrich Wilhelm II. Bauen. Mehr als 200 Jahre ist das her. Der englische Landschaftsgarten wurde damals nach dem Wörlitzer Vorbild angelegt. Einen Rosengarten gibt es auch. Er wurde in den 1980er Jahren rekonstruiert, nachdem er jahrelang verwedert war. In dieser duftenden Welt wachsen rund 200 alte Rosensorten. Im Sommer fliegen Wasserbüffel die Wiesen. Früher wurde die Hälfte der Fauninsel als Ackerland genutzt. An diese Tradition wird heute angeknüpft. Teile des Parks werden mit echter Pferdestärke bearbeitet. Im Sommer ist die Insel mit ihren Spazierwegen ein beliebtes Ausflugsziel. Ein märchenhaftes Gartenkunstwerk, das mittlerweile zum UNESCO-Welterbe gehört.